Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Baldur's Gate 2 Schatten von Amn auf Pelzig. Und der Kerl hat gesagt, der mag ja, dass er hier auf uns wart. Ah, da ist er jo. Wie bestellt und nicht abgeholt. Dann retten wir doch mal mit dem. Ihr seid zurückgekehrt. Meine Arbeit macht gute Fortschritte, obwohl es nicht viel gibt, was ich ohne eure Hilfe tun könnte. Ich habe euer Buch der Rituale gefunden. Hier, nimm es zurück. Ich danke euch. Das wird sich als gewinnbringende Unternehmung erweisen. Das versichere ich euch. Jetzt zum gefährlichen Deal. Es gibt 3 Tore, durch die ich hindurch muss. An jedem wird ein Wächter stehen. Und der wird sich nicht freuen, uns zu sehen. Ich werde sie nur einander hindurch locker. Halten euch bereit, euch zu verteidigen. Was für Art Wächter? Wessen Schatz ist es noch, dem ihr strebt? Ich kenne das Wesen der Wächter nicht. Noch wer sie dort positioniert hat. Ich nehme an, dass der Ort die Feste von einem Magier aus früherer Zeiten war, aber ich bin mir dessen nicht so sicher. Ich bin vor lauter Neugier zu erfahren, was das ist, verrückt war. Ich bedauere, dass ich euch einer Gefahr aussetzen muss, aber ich kann nicht gegen das Wesen kämpfen, während ich den Zauberspruch ausführe. Ich war euch gut mit einem Teil von dessen, was ich finde, bezahle. Das versichere ich euch. Ja, dann führt's durch, ich bin bereit. Na, la hopp. Lassen die Mauern zwischen den Dimensionen von mir zurückweichen. Lass der Äther fest wäre, sodass ein Sterblicher hindurch kann. So, jetzt hat er mini-ritualisiert und wir attackieren einen höheren Erdelementar. Gut. So viel Do dazu. Aber Moment, der hat doch auch Schade bei dem gemacht. Noch einmal. 28 Schadenspunkte hat er dem Magier gerissen. Das ist nicht so besonders gut. Denn sollte man eventuell auch nochmal heilen, den Kerler. Er ist nämlich verletzt. Jetzt ist er nur noch leicht verletzt. Gut gemacht. Jetzt ist der Weg zum ersten Tor frei. Wir sind unserem Ziel nahe. Ja, ich wünsche dir Glück. 10.000 Erfahrungspunkte hat der höhere Erdelementar gebracht. Ja, das kennen wir noch aus der ersten Episode im Unterreich. Ist immer noch dasselbe. Okay, was bringt er uns dann hier Schönes? Und da ist er wieder. Das war unangenehm. Ich fürchte, ich kann auf der anderen Seite nicht lange genug überleben. Ja, wenn es Elementebene sind, ne? Ich habe einen Teil vom Schatz ergattert, aber du wartet noch mehr. Komm zum Portal vom Feuer. Gute Idee, das mir zu übertragen. Okay, dann ihm hinterher zum Feuerportal. So, da stellen wir uns jetzt einmal so hin, dass er nicht unmittelbar direkt attackiert wird. Komm, Er ist ja schon verletzt gewesen. Ich werde die Feuerebene betreten und zurückkehren, wenn ich kann. Drückt mir noch einmal die Daumen. Gebt Acht, es könnte auch ein anderer Wächter dieses Tor bewachen. Ja. Sagt mir, was zu tun ist. Moment, bei Feuer. Ah ja, wir haben ja unser Anarchie-Axt noch. Sehr schön. Quatsch, damit weg, positioniere. Hier. Uah. Sagt mir, was zu tun ist. Höhere Feuerelementar auf Abdel Adrian, nicht so gut. Ich werde jetzt das Portal des Feuers betreten. Dann macht das. Werner Herzog Magier. So ein bisschen spricht er schon. Ich werde jetzt das Portal des Feuers betreten. So ein bisschen Werner Herzog-Style spricht ja schon der Kerl. Bin dabei. Okay, dann positionieren wir uns jetzt einmal so, dass der auch durch kann wieder beim nächsten Mal. Und da ist er wieder. Ein weiterer Teil des Preises gehört euch. Kommt jetzt. Auf zum Tor der Luftebene. Jo, Wasserelementare gibt's hier leider nicht in Baldur's Gate 2. Muss ich dazu sagen, ich glaube, hier findet man nie ein Wasserelementar. Immer nur Feuer, Erde und Luft, nie Wasser. So wie Earth, Wind and Fire, ne? Ein weiterer Ausflug und wir haben alles, was es zu holen gibt. Es ist eine Schande, dass ich den Magier nicht kennenlernen konnte, der diese Dinge verborgen hat. Er wäre ein mächtiger Verbündeter gewesen. Ja. Nochmal Daumendrücker. Und als erstes wieder der Wächter. Ein höherer Luftelementar. Und dann kriegen wir ziemlich fix geknackt. Ich werde jetzt das Portal der Luft betreten. Aller Hopf.
Der bringt uns sogar 11.000 Erfahrungspunkte. Ja. Nicht schlecht. Es ist irgendwie schade, dass man in Baldur's Gate 2 nie ein Wasserelementar trifft, muss ich sagen. Weil das sind auch durchaus sehr interessante Gute Idee, das Wesen. mir zu übertragen. So, jetzt warten wir nochmal, bis der Knetkopf zurückkommt. Und so ist er wieder. Na? Ich kehre zurück. Es tut gut, wieder auf der materiellen Ebene zu sein, festen Boden unter den Füßen zu haben. Es gibt auch Schönes auf der anderen Seite, aber es ist nicht meine Heimat. Ihr Helfer aus der Fremde, steht zu meinem Wort. Ihr erhalten euren ADL, wie ich es euch versprochen habe. Endgegenstand. Hier, ich hoffe, dass ihr mit dem mächtigen Gegenstand zufrieden seid. Ich habe nur einen kurzen Blick drauf geworfen, aber ich bin mir sicher, dass er die Mühe, die wir unternommen haben, wert sind. Nur ein kleiner Teil vom Ganzen, aber angemessene Entlohnung für euer Dienste. Zepter, na toll. Das ist alles, ein einfaches Zepter und der ganze Gefahr, der ich mich ausgesetzt hab. Ich bin der Meinung, dass ich bei der Sache das größere Risiko getragen habe. Ich war, wie ihr wisst, derjenige, der die Ebene durchquert hat. Wenn ihr so sehr drauf beharrt, könnt ihr eure Belohnung vielleicht noch ein bisschen vergrößern. Doch ich behalte mir das Recht vor, der größere Deal für mich zu behalten. Hier ein paar Schriftrolle, die da waren. Das muss genügen, denn ich werde nicht nach mehr geben. Komm, wir machen den jetzt auch platt. Ich habe nichts anderes von Fremdem im Unerreich erwartet. Alle Hopf lassen uns die Waffe zücken und so Zaubersprüche greifen, damit wir so unser Fehde beilegen. Was hat er uns denn eigentlich gegeben? Nur so nebenbei. Oh, Abidalzems abscheuliche Austrocknung. Yay. Und noch sowas Cooles hier. Ein Zepter der Absorption. Dieses Zepter wirkt wie ein Magnet auf magische Energie. Es zieht Priester und Magierzauber an und saugt sie auf. Die Auswirkungen des Zaubers werden dadurch aufgehoben. Dabei werden nur jene Zauber absorbiert, die direkt auf den Träger des Zauberstabs gezielt sind. Nachdem das Befehlswort gesprochen wurde, schützt das Zepter den Träger 4 Runden lang oder bis Zauber im Ausmaß von insgesamt 9 Graden absorbiert wurden. Es kann Zauber jedes Grades absorbieren. Jede Anwendung verbraucht eine Ladung. Das Zepter absorbiert Zauber mit einer Wirkungsdauer von 4 Runden, kann nur von Klerikern und Magiern verwendet werden. Aber das auf jeden Fall, das muss 100%ig Reihe. Abidalzems abscheuliche Austrocknung. Jetzt gucken wir mal, was der Hansel noch so bei sich hat. Waffe taugt nichts, ist nicht so gut, mal Magie bannen. Oh, scheiße. Jetzt macht er Zeitstopp und Einkerkerung. Glücklicherweise auf Vikonia. Ach du Scheiße. Und auf Korgan macht er auch noch. Ach du heilige Scheiße. Oh leck. Oh leck. Nee, das wird nicht so gut laufen. Oh nee. Nee. Das läuft nicht so gut. Scheiße. Dann müssen wir jetzt doch nochmal von vorne anfangen. Kacke. Ich hoffe, das bringt was. Dann lassen wir das mal ins offene Messer reinrennen, den Kerl, würde ich sagen. Hallo? Ich habe doch hier extra... Ah, nee. Müssen wir da lang, oder was? Ja, hier ist er. Müssen wir das halt nochmal machen. Schade. Ihr seid zurückgekehrt. Okay, machen wir das noch von vorne. Arbeit macht gute Fortschritte. Jo, dann die Sache, dass wir den jetzt mal attackieren lassen. Ja, scheiße. Mal ein bisschen weg hier. Dass der eventuell unseren Magier ergreift, aber nö, will er nicht. Okay. Jetzt ist der Weg zu mir Weil Einkerkerung ist halt schon richtig übel. Das ist das, wozu man dann den Zauber Freiheit wieder braucht. Den wir hier bei der Swirfneblie nur 2-mal noch parat haben. Ja. Das ist schon ziemlich heftig. So, den Trank nehmen wir jetzt trotzdem nochmal. Okay. Das war unangenehm. So, Ich kann noch auf der anderen einmal. Seite nicht lange genug überleben. Dann gehen wir das mal wirklich noch hin, damit der Feuerelementar ihn zuerst attackiert. Ich warte. Ist schon Hier geschehen. beginnt der zweite Teil der Reise. So. Ich bin dabei. Werde die Feuerebene betreten und zurückkehren.
Ja. Noch ein Messer. Das könnte wohl ein anderer Wächter Attackiert doch mal vital. Moment. Der erholt sich viel zu schnell hier. Und... der wird viel zu schnell fertig gemacht. So rum. So. Sehr gut. das Portal des Feuers. Weil wenn der Typ schon schwer verletzt ist, dann habe ich eher mal die Chance, da nochmal durchzuhauen. Wenn Korgan einen gezielten Angriff auf den Typ macht, habe ich eher die Chance, den fertig zu machen. Weil ich habe das schon ewig nie mehr gemacht, den Typ einfach niederzumachen und weiß nicht, was der dann als Belohnung gibt, wenn er fertig ist. Ich hätte nicht gedacht, dass diese Gruppe fähig sein würde, mich zu erfreuen. So. Aber dennoch Ein bin ich weiterer Teil des beeindruckt. Preises gehört euch. Okay. Kommt jetzt. Auf zum Tor der Luftebene. Okay. Dann letzt das Mol noch. Das sollte ich vielleicht speichern nochmal. So, schwer verletzt ist er. Das ist schon mal nicht schlecht. Und dann können wir das jetzt noch machen. Noch ein weiterer Ausflug So. und wir haben alles, was es zu holen gibt. Und den machen wir jetzt auch platt. Der nicht kennenlernen konnte, der diese Dinge verborgen hat. Ja, er babbelt immer noch kräftig weiter. Ich werde jetzt das Portal der Luft. Dann macht das Mol, Hansel. Heidewitzka, ja, das ist ja hier Earth, Wind and Fire in Hochform. Ansonsten stellen wir jetzt hier auch alles, jawohl. Hier haben wir alles, ach, Betreter. Und wo ist er dann? Komm schon her, Typ. Das geht in die heiße Phase. Da ist er wieder. Wo ist Korgan? Kurz. Weil Korgan muss auf jeden Fall in seiner Nähe stehen. Ja? Ich kehre Gut. zurück. Es tut gut, Noch einmal. wieder auf der materiellen Ebene zu sein. Und jetzt Festen killen wir Boden noch unter den einmal. Füßen zu haben. Aller hopp. Deine Es gibt auch Schönes auf der anderen Seite, aber Noch es einmal. ist nicht meine Heimat. Und... Hopp. Los, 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 los. Scheiße. Einkerkerung auf Vikonia. Emul, also eine Person können wir noch retten. Das ist kein Thema. 2 Personen können wir auch noch retten. Geht auch noch. Und... Fehlschlag beim Zaubern. Los, jetzt macht den Typ fertig. Hopp, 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 hopp. Sehr schön. 20.000 Erfahrungspunkte hat er gebraucht. Und er hat jede Menge coole Sachen bei sich. Okay. Jetzt müssen wir aber auf jeden Fall nochmal hier Wache stehen. Sagt mir kaum der Rede Und wert. Abdel Adrian, du gehst jetzt bitte dort hier. Edwin kriegt die coole Sache. So viel ist klar. Edwin muss die tolle Sache hier haben. Und, ah nee, Quatsch, das war nur der Lichtedelstein. Okay. Abdel Adrian, sei doch mal so gut und hol noch mal den Zauber. Ich glaube aber, Enna reicht aus, wenn die Leute an M-Ort gemeinsam festgehalten wurden. Deswegen machen wir jetzt den Zauber Freiheit hier auf jeden Fall nochmal rein. Achtung. Und was darf es jetzt sein? Wirkt den Zauber doch mal und dann haben wir unser Leute wieder zurück, hoffentlich. Und... So, da sind sie auch hoffe, wieder. das bringt was. Korgan. Geht's jetzt doch weiter? Ja, Brechen wir auf? es geht auf jeden Fall weiter, Korgan Machen Vikonia. wir weiter? Oder sind wir miteinander fertig? Jawohl. Moment, gerade mal gucke jetzt. Ah ja, okay. Gut, unser Ruf ist auf 6 wieder normal gefallen. Wir müssen 2 Pluspunkte anscheinend Ich gekriegt hätte haben. nicht gedacht, dass diese Gruppe fähig sein würde, So. mich zu erfreuen. Als Vikonia dann Aber wieder weg dennoch war. bin ich beeindruckt. Moment. Edwin ganz runter, Edwin an die Stelle und jetzt sind wir wieder da, wo wir sein sollten. Das geht wieder an Korgan. Ich hoffe, er hat sein Zeug noch bei sich. Sehr schön. Er hat noch sein ganze Krug bei sich, nur der nimmervolle Beutel und der Holzpflock sind bei uns gelandet. Hier hätten wir noch einen Helm. Todesschädel. Der verrückte Nekromant und Leichnam Nashta
Nikodemus hat den Helm aus den Knochen seiner eigenen Eltern gefertigt. Sein höchstrangiger General trug diesen Helm immer, wenn er in die Schlacht ritt. Er setzte ihn ein, um die Kommandanten der gegnerischen Armee zu töten. Anschließend überrannten die Skelettarmeen Nashtars den demoralisierten Feind. Man dachte, dass der Schädel des Todes zerstört worden wäre, als Nashtar endlich besiegt wurde. Besondere Fähigkeiten: Todeszauber, Schaden wie gleichnamiger Magierzauber, Reichweite 10 Meter, Wirkungsbereich Würfel mit 9 Metern, Kantenlänge. RK-Bonus keiner, kann nicht verwendet werden von Magiern, Baden und Dieben. Okay, dann geht das Ding an Viconia, würde ich sagen. Weil der Abwehrhelm, das ist ja schön und gut und alles. Aber das Ding ist schon extrem mächtig. Das ist noch dieses magische Zepter. Das müssen wir beim Händler jetzt nochmal identifizieren lassen. Dann das hier und das hier. Und die Maske geht jetzt an sie, oder? Ja, weil Edwin kann es leider nicht tragen. Die abscheuliche Austrocknung auf jeden Fall. Zeitstopp, sehr geil. Schrei der Todesfee auf jeden Fall. Flammende Wolke können wir schon und Abbild können wir auch schon. Ja, das ist schon ziemlich geil, das Teil. Abwehrhelm. Es kommt immer auf die Situation drauf an. Wenn wir gegen irgendwelchen kleinen Abschaum kämpfen oder so, dann können wir auf jeden Fall auch das Ding tragen. Der ist dann ziemlich schnell erledigt. Sehr schön, das hat sich ja richtig gut gelohnt, hier nochmal den Magier abzumurksen. Scheint, als ob genug für alle da ist. So. Vielleicht muss ich euch ja doch nicht alle töten. Zumindest nicht so Den bald. Tölpelring können wir jetzt auch verkaufen. Und sonst das Zepter hätte ich ganz gerne identifiziert. So rum. Perfekt. Das ist dieses Absorptionszepter. Schon ein sehr praktisches Ding. Gucken wir mal, ob das nicht Edwin tragen kann. Sehr schön. Es ist schade, dass es spezielle Helme für Magier gibt, weil ich muss jetzt ohne Scheiß mal sagen, das Ding ist nur aus Knochen gefertigt. Eigentlich hätte Edwin so Ding 8 tragen können, beziehungsweise eigentlich müssten Magier sowas 8 tragen können. Na, so what. Auf jeden Fall haben wir jetzt die Aufgabe erstmal erledigt. Das heißt, ich werde mich jetzt noch den Tunnel widmen, von denen ich noch gesprochen habe. Das heißt, erstmal ab hier in die Richtung. Ich halte das für ein sehr angenehmes Arrangement. Ja, durchaus. Glücklicherweise haben wir euch ja auch wieder befreien können, weil, wie gesagt, der Zaubereinkerkerung, Lecco Mio, der hat's echt in sich. Das ist nicht gerade ein sanfter Zauber. Aber glücklicherweise haben wir ja hier Swiefnebli, nicht Swiefnebli, Duerga, die sowas verkauft haben. Meine Fresse, das war echt gut. So, dann, Edwin sollte auf jeden Fall mal bald aufleveln, auf Level 16. Ich mag endlich mal Stufe 8 Zauber verwenden können, weil das mächtigste, was er so derzeit hat, sind 7er. Und bei 8 wäre auf jeden Fall Abidalsims abscheuliche Austrocknung mit dabei. Die flammende Wolke würde ich wohl auch mit reinpacken. Was Abbild ist genauso wichtig und Irrgarten. Die ersten 4, die wir hier haben, sind das Wichtigste. Schutz vor Energie muss dann auch mit rein. Und hier Zeitstopp, das ist der absolut wichtige Zauber. Und Schrei der Todesfee ist auch sehr, sehr wichtig. So, jetzt gehen wir dort hier. Weil wir brauchen später im Spielverlauf für die Drow diverse mächtige Sachen. Und wir kriegen einen Illusionszauber auf die Birne geknallt. Und der hält nur eine gewisse Zeit. Und ich mag diese Tunnel vorher erledigen, um die Sache zu beschaffen. Damit wir nicht unter Zeitdruck geraten. So, ich glaube, da sind Betrachter drin. Deswegen Korgan vor. Gegen Betrachter, genau. Gegen Betrachter hat er ja diesen wunderbaren, im Schaugenreich erworbenen Spiegelumhang. Und der spiegelt halt wieder zurück auf die Gegner. Tja. Der hat sich gerade selber versteinert. So. Und der Gauth war gerade kräftig dabei, sich selber abzumurksen. Und so schnell geht's jetzt gegen Betrachter. Was wir bei der Höhle des blicklosen Auges noch ewig gebraucht hätten, geht mittlerweile ratzfatz, ohne Probleme. Meine Axt ist fantastisch. Okay, da können wir hier noch speichern. Es gibt hier nochmal eine Betrachterhöhle im Unterreich. Weil die kommen ja auch ursprünglich aus dem Unterreich. Hoppla, warum können die mich sehen? Egal, ich hinterfrag's mal nicht. Kurtor Aufseher.
Das sind auch so Fischmenschen wie die Shaogin. Allerdings sind die noch etwas bösartiger als die Shaogin. Und kommen halt direkt aus dem Unerreich und nicht aus dem Meer. Kuator leben halt wirklich im Unterreich. So, und weil das Unterreich hat ja auch mehrere Ebenen, muss man dazu sagen. Ganz oben ist halt die Steinebene, könnte man sagen. Also so wie geografische Bereiche gibt es dort eher im Unterreich. Und der oberste Bereich vom Unterreich, das sind halt diese geografische Steinbereiche. Und dort leben in allererster Linie mal die Svirfnebli, also die Tiefengnome. Dann leben dort die Duergar, die Dunkelzwerge. Und dann leben dort die Drow und auch die Elitiden, die Gedankenschinder. So, dann leben etwas weiter unter auch nochmal Elitiden und Gedankenschinder, also Elitiden, Gedankenschinder. Und dort leben auch noch Betrachter in ihre düstere Höhle. Und ziemlich weit unten ist dann so der Meerbereich. Und in diesem Grundwasserbereich sozusagen vom Unerreich, dort leben die Kuator. Ja, ist eigentlich ganz interessant, wie das Unterreich so aufgebaut ist. Da gibt es ja auch ganze Kampagnenbücher, einfach nur über das Unterreich, wo dann diverse Städte vorgestellt werden für Pen und Paper. Und ja, verseuchte Kaulquappen schwimmen in dem Becken. Klickt nochmal das Becken, um sie zu nehmen. Ja, da haben wir sie. Vergiftete Kaulquappen. Das sind Kaulquappen der Kuators, die ihr aus dem korrumpierten Brutbecken geschöpft habt. Sie sind offenbar durch irgendeine Krankheit verseucht und werden in dem Becken gesammelt, damit sie nicht die gesunden Kaulquappen anstecken. Eine derartige Ansteckung würde die erwachsenen Kuators schwächen. Sehen auch wunderschön aus, die Viecher. Aber wir nehmen sie mal mit, die können nützlich sein für uns. Ich warte. Beziehungsweise wir müssen sie sogar mitnehmen. Wie dem auch sei. Also es gibt auch wunderschöne Kampagnenbücher zum Unterreich. Und da wird dann auch die Ebene so erklärt vom Unterreich, wie es dort abläuft und wer wo lebt. Das große Hu ist Hu im Unterreich. So, jetzt machen wir noch was Besonderes, denn jetzt brauchen wir Edwin. Wir haben uns extra Monster herbeirufen 3 aufbewahrt. Das ist jetzt für eben die Gelegenheit hier. Kommt schon. Edwin und Korgan, wobei aktuell Adrian erstmal wegen Faller. Oh, fuck. Das war jetzt aber keine Falle, die ausgelöst war, sondern einfach so eine... Es rappelt im Karton. Das sollte uns schon mal zeigen, dass hier nicht zu Spaße ist mit dieser Anlage. Was ist hier? Um die 5 zu befreien und eure Belohnung zu erhalten, müsst ihr Demogorgon ein Opfer darbringen. Ihr wisst, wer Demogorgon ist? Moment. Ja, steht überall dasselbe. Ja, Demogorgon ist dieser illustre Geselle. Die Inschrift auf der Statue lautet wie folgt. Bring dem großen Demogorgon ein Tieropfer dar und platziert es vor seiner Statue. So erwachen seine Kinder aus ihrem langen Schlummer. Demogorgon ist ein Dämonenkönig, so ein Dämonenprinz, könnte man sagen. Der hat 2 Köpfe. Das ist der Dämonenprinz oder der Dämonenfürst der Monstrositäten, könnte man sagen. Und gegen ihn können wir auch in Thron des Baal kämpfen. Er ist der mächtigste Gegner in ganz Baldur's Gate. Aber hier noch nicht. In Baldur's Gate 2 Schatten von Am ist es ein anderer, der mächtigste Gegner darstellt. Aber in Thron des Baal ist Demogorgon bzw. seine Manifestation, sein Avatar, das stärkste, gegen das wir kämpfen können. So. Und jetzt geht die Scheiße ab. Das Opfer wurde dargebracht. Oh ne, wir haben Edwin verloren. Ja, wir haben Edwin definitiv verloren. Scheiße. Nicht so gut. Deswegen laden wir das Ganze jetzt noch einmal. Schön, dass wir hier einen Quicksave gemacht haben. Es ist echt wichtig, dass Edwin hier überlebt, weil diese Dämonenritter, die haben Lebenskraftentzug. So, hier haben wir einen Waldschrat und den Waldschrat
Lassen wir jetzt hier zum Altarrenner. Geh mal dort hier und werd geopfert, Waldschrat. Sehr schön. Das Opfer wurde dargebracht und jetzt hämmert der Salat. Macht's kurz. Deswegen schicken wir am besten Anomen vor, der ist nämlich immun gegen Lebenskraftentzug. Hoffentlich werde ich wenigstens Und gut bezahlt. diese Dämonenritter haben's echt tierisch in sich. So kommt schon einer. Magiebann hat er erstmal gewirkt. Furchtsymbol. Scheiße. Toll, der rennt jetzt voll in die Kackerei. Na klasse. Mit Höchstgeschwindigkeit. Edwin, geh mal bitte zurück. Und Anomen, platzier dich doch mal bitte strategisch günstig für uns. Meine Axt. So, jetzt gehen wir erstmal auf diese Dämonenritter los. Und ihr könnt auch noch in den Kampf mit einsteigen. Edwin, bitte unterstützt doch mal mit Magie. Es sind zu viele auf Elmon, würde ich sagen. Geht wieder zurück. Anomen macht das Sündenbock. Und wenn Anomen wieder das Sündenbock für uns alle ist, können wir auch wieder drauf hauen. Na toll, Korgan hat schon erwischt. Oh fuck. Wie sieht's bei Korgan aus? Oh, der ist schon auf Stufe 14 zurückgeprügelt worden. Ja, ich weiß, dass du Hilfe brauchst, Korgan. Aber mir nur noch ein Dämonenritter hier. Edwin hat ein Level gepackt. Sehr schön. Uah, Anomen, heil dich. Und jetzt mach ihn fertig, Edwin. Los, los, los. Boah, Mann, Mann, Mann. 16.000 Erfahrungspunkte bringen die. Und jetzt müssen wir Korgan auf jeden Fall mal erstmal von seinem Lebenskraftentzug befreien. Stufe 14 hat er. Und jetzt hat er wieder Stufe 18. Gewitter erleiht. Ja. Edwin hat dafür ein Level gekriegt. Der ist jetzt Stufe 16. Und hat Magier Zauberstufe 6, 7 und 8 gewonnen. Das ist hervorragend. Perfekt. 6 hat er nochmal gewonnen. Da machen wir dann was rein. Das ist die Frucht. Auflösung ist mir oft zu brutal. Machen wir dann doch lieber nochmal Magie durchdringen. Das kann sehr nützlich sein. Auf Stufe 7 haben wir ja noch Schutz vor Elementen wäre eigentlich ganz cool. Aber ich glaube, ich mache den Finger des Todes als Angriffszauber noch rein. Dann auf Stufe 8. Super. Abbild, Abidal Sims, abscheuliche Austrocknung, flammende Wolke, Irrgarten. Jetzt können wir die alle wählen. Perfekt. Dann Schutz vor Energie wäre auch nicht schlecht. Wobei die Irrgarten, ja, das bringt der Weser einfach nur fort. Dann machen wir lieber Schutz vor Energie mit rein. Gesundheit, Hugo. Dort wieder genießt. Ja, das schützt vor so ziemlich jeder Art von Magie. Das ist nicht schlecht. Und vor der Elemente 8. Okay, dann würde ich sagen, wir machen nochmal Massenheilung. Die machen wir unbedingt. Kritische Wunden heilen auf Anomen. Und kritische Wunden heilen auf Korgan. Und dann nochmal für die große Jungs eine Massenheilung hinterher. Oh nee, der Kater hat sich wieder verschluckt. Ich bin gleich wieder da, ihr liebe Leid. Do bin ich wieder. Ja, oh Mann, er hat sich wieder so verschluckt. Der liegt dann auf dem Bett und putzt sich. Und dabei verschluckt er sich. Der ist ja auch schon 11 Jahre alt. Und ja, das tut mir immer so leid. Da muss ich mal hingehen, muss ihn beruhigen, muss ihn wieder streicheln, bis es ihm wieder gut geht, bis er sich wieder einigermaßen gefangen hat. Und ja, aber ihm geht's jetzt wieder gut. Müsst ihr euch keine Sorgen machen. Ihm geht's wieder gut. Okay, die haben alle nur zweihändige Schwerter bei sich. +1. Das ist jetzt nichts so Besonderes. Sagt mir, was zu tun ist. Okay, dann gehen wir dort hier. Und können uns hier schon mal schön sammeln. Ja, es tut mir immer so unglaublich leid, wenn der arme Kater sich dann da immer verschluckt und am Rumjapse ist. Das ist einfach nur schade. Der tut mir echt leid dann. Er ist halt wirklich älter und kann es halt nicht mehr so richtig.
Okay, der hat jetzt 18.000 statt 16.000 Erfahrung gebraucht und hat ein bisschen mehr Zeug bei sich. Aber das Zeug können wir uns erst angucken, wenn wir wieder beim Händler sind. Deswegen, das geht erstmal alles an Korgan, weil das Zeug ist schwer. Und dann gucken wir es uns beim Händler nochmal richtig an. Ich kann auf jeden Fall so viel versprechen. Hallo, Dämonenritter? Ich kann auf jeden Fall so viel versprechen. Oh, boah, der macht tot, hat er versucht, dreimal auf uns anzuwenden, der Mistkerl. Ich kann so viel versprechen, es sind sehr mächtige Gegenstände, die er bei sich hat. So. Und der hat nochmal einen 2-Händer plus 1. Das ist nicht so mächtig. Aber das, was wir hier gekriegt haben, der Harnisch, der Gürtel und das Schwert, das sind äußerst mächtige Sachen. Sehr schön. Ach ja, nochmal einen guten Schluck Wasser getrunken. Dann gehen wir jetzt nochmal vorwärts hier. Und dort sind wieder Kuatoas. Und die Viecher beschleunigen sich auch nochmal mit Hast. Entweder mit Hast oder sogar mit verbesserter Hast. Dann machen wir mal den Magier hier platt noch. Und der Priester machen wir hinterher fertig. Weil das sind die gefährlichere Jungs. Oh nee. Helft mir bitte Edwin, bevor der stirbt. Alter. So. Edwin, du kriegst jetzt einen Trank. Einfach nur, weil es braucht. Und jetzt machen wir diesen Kuator-Aufseher noch platt. Den Peitscher machen wir auch noch fertig. Der andere Peitscher auch noch. Und den Krieger. Also man muss sagen, dass der Bereich in der Höhle eigentlich noch der leichteste ist. Das Schwierigste sind mal wieder die Gedankenschinder. So viel kann ich verraten. Es gibt hier wieder Illithiden, so wie man es gehabt haben in der Kanalisation von Ardcutler, nur erheblich größer. Wir finden hier überall in der Höhle wichtige Gegenstände, die wir für die Fertigstellung von unserer legendären Waffe brauchen. Deswegen sollte man auch die Höhle alle Durchgänge sein, finde ich. Okay. Ich hoffe, das bringt was. Dann wird jetzt hier nochmal gespeichert. Und ich würde sagen, an der Stelle mache ich auch meinen Cut. Und wir sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play Baldur's Gate 2 Schatten von Amn auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen dann. Euer Yankee.